Hallo ihr Lieben, liebe Grüße aus Hamburg und schön, dass du wieder dabei bist. Mein Name ist Jenny Siering, ich bin Energieheilerin, Coach und Yogalehrerin und du hörst heute deinen Herzzeit-Podcast zu deinem Glück und zu deinem Herzen. Und ich bin so dankbar, dass ich wieder eine Podcast-Folge aufnehmen darf. Falls du es noch nicht gesehen, gehört oder gelesen hast, ich habe es vorgestern bei Facebook, bei Instagram gepostet. Mein Mann und ich, wir erwarten ein Baby und die letzten 1,5 Monate waren nicht so leicht für mich. Ich hatte sehr, sehr mit Übelkeit und mit Schwindel und mit Müdigkeit zu kämpfen, aber am meisten halt wirklich mit der Übelkeit, die mich nicht nur morgens im Griff hatte, sondern eigentlich den ganzen Tag. Und irgendwann habe ich mich halt wirklich so krank auch gefühlt, leicht depressiv, weil ich immer nur auf dem Sofa lag und ich einfach wollte, dass diese Übelkeit aufhört. Und du weißt, ich bin Yogalehrerin, ich habe viele Tools, die ich dir selber schon an die Hand gegeben habe, aber wirklich, ich habe alles ausprobiert. Es wurde gesagt, nimm Globulis, die habe ich genommen, trink Ingwertee habe ich gemacht. Mein Mann hat mir morgens schon immer Gurken und kleine Tomaten hingestellt, dass ich vorher schon was esse, bevor ich aufstehe. Das hat auch nicht geholfen. Ich habe Druckpunkte gedrückt, ich habe meine Ernährung umgestellt, ich habe teilweise den ganzen Tag immer Kleinigkeiten gegessen, was dazu geführt hat, dass mein Magen irgendwann rebelliert hat. Und jetzt ist die Übelkeit, das Flausein langsam weg. Es kommt nur ab und zu mal. Ich bin jetzt in der 14. Woche und bin ganz dankbar, dass ich das mit euch endlich teilen durfte, weil ich wollte euch so viel mitteilen, aber es ging halt einfach noch nicht, weil wenn etwas mit dem Baby passiert wäre, ja, dann wäre es wahrscheinlich sehr, sehr traurig gewesen und dann hätte ich mich wahrscheinlich noch mehr zurückgezogen. Das ist leider, oder das ist zum Glück nicht so. Und deswegen kann ich das jetzt alles mit euch teilen, also meine Hoch- und Ups in der Schwangerschaft. Und natürlich habe ich auch in der Zeit sehr viel gelernt über mich. Und wenn du sie noch nicht gehört hast, die Rückzugsfolge, Folge 50, die ich aufgenommen habe, die kannst du dir nochmal anhören. Da fing eigentlich so mein ganzer Rückzug an. Da wusste ich natürlich schon, dass ich schwanger bin. Da habe ich natürlich sehr viel drüber gelernt. Und heute kommt eine Folge, die mir wieder sehr am Herzen liegt, die auch etwas zwar mit Babysein und Schwangerschaft vielleicht zu tun hat, aber vor allen Dingen geht es darum, wie du lernst, mit Wünschen umzugehen, die nicht gleich in Erfüllung gehen. Und ich gebe dir heute 7 Schritte an die Hand, wie deine Wünsche, die du hast, in dein Leben kommen dürfen. Und diese Folge ist natürlich daraus entstanden, weil ich einen Babywunsch hatte, mein Mann und ich einen Babywunsch hatte und natürlich auch, weil ich viele Klienten gerade seit letztes Jahr hatte, die zu mir kamen, Klientinnen, die einen Babywunsch hatten, die vielleicht auch sogar schon in hormoneller Behandlung waren, die wirklich gesagt haben, ich möchte Mutter werden, aber ich weiß nicht wie. Und diese Frauen und auch ich kann mich jetzt sehr gut in diese Frauen hineinversetzen. Und ich habe da schon gesagt, wie die Frauen auf einmal zu mir kamen, oh Gott, was willst du mir sagen? Heißt es, dass ich auch einen schweren Prozess haben werde, ein Baby zu bekommen? Und ich habe mich sehr damit beschäftigt mit diesem Thema. Und es ist halt einfach so, ein Baby ist keine Amazon-Bestellung. Und das ist mir nochmal so klar geworden, dass wenn wir Frauen und auch wir Männer oder ihr Männer sagt, wir möchten jetzt ein Kind haben oder wir möchten es ist halt einfach keine Amazon-Bestellung. Wir können nicht einfach sagen, so, jetzt habe ich mich dazu entschieden, jetzt drücke ich auf Bestellung und am nächsten Tag ist es da. Und das gibt uns das erste Mal vielleicht das Gefühl, nicht alles in den Händen zu halten. Die ganzen Zügel, die wir immer versuchen, in den Händen zu halten, dass wir unser Studium gut machen, dass wir alles in unserem Job tun, dass wir bemüht sind, dass wir alles tun, um das zu bekommen, was wir haben wollen, dass wir das erste Mal wirklich das Gefühl haben, ich habe das überhaupt nicht in der Hand. Natürlich kann man alle Untersuchungen machen und alles abklären, aber dann ist es eigentlich das Schicksal, was übernimmt oder für mich das Universum, die Energie, die Liebe, Gott, wie immer du es auch betiteln magst. Und diese Frauen und auch ich, wir haben viele Ängste gehabt. Wir sagen, okay, ich habe mich jetzt vielleicht entschieden, ein Kind zu bekommen. Das hat vielleicht lange gedauert. Ich war in einem tollen Job. Ich habe das und das gemacht. Oder auch ihr Männer, die sagt, so, ich möchte jetzt Vater werden, jetzt.
Und auf einmal kommen da Ängste. Was ist, wenn das nicht passiert? Was ist, wenn uns das nicht gegeben ist? Was ist, wenn ich nicht funktioniere? Was ist, wenn ich nicht perfekt bin und kein Kind bekommen kann? Und es kommt eine ganz große Angst des Versagens. Und wie du weißt oder wie du vielleicht schon mal bei meinen Folgen gehört hast, ist Angst immer der Gegenpol von der Liebe. Und wir wollen ein Geschöpf lieben, wir wollen dieses Neue haben, aber dann kommt halt der Gegenpol, die Angst. Die Folge geht nicht nur darum, wie du ein Baby bekommen kannst oder wie du damit vielleicht besser umgehen kannst, dass du diesen Babywunsch hast, sondern es geht wirklich darum, um Wünsche, die in deinem Leben noch nicht in Erfüllung gegangen sind und warum sie vielleicht noch nicht in Erfüllung gegangen sind. Und ich möchte dir 7 Tipps an die Hand geben. Aber vorher möchte ich noch Danke sagen. Danke, dass ihr mir die 1,5 Monate gegeben habt, mich auszuruhen, bei mir zu sein. Für all die Glückwünsche, die ich bei Instagram, bei Facebook bekommen habe, zu diesem Babyglück, was wir jetzt haben dürfen. Und ich hoffe, dass es Mini, so nennen wir das kleine Baby, gerade einfach gut wächst und dass ihr gut geht. Und ja, ich danke euch, dass ihr mit auf der Reise seid. Und jetzt werdet ihr auch wieder ein bisschen mehr von mir hören. Lasst uns in die 7 Tipps geben, wie du deinen Babywunsch erfüllen kannst oder auch damit besser umgehen kannst oder einfach einen Wunsch hast, wie einen neuen Job, einen neuen Freund, einen neuen Ort, an dem du leben möchtest, wie du den bekommst, wenn du gerade sehr daran klammerst. Wenn du sagst, oh, ich will das unbedingt, und dieses Klammern, das möchte ich dir jetzt nochmal vorab sagen, das ist halt einfach eine Anhaftung, etwas, was wir uns so sehnlich wünschen und dass wir auch eher denken, wenn ich das nicht habe, dann ist das Leben nicht gut genug, dann ist mein Leben nicht toll, dann kann ich nicht glücklich werden. Und wenn du diese Denke hast, wenn du irgendwas in deinem Leben hast, was du dir ganz, ganz sehnlich wünschst, dann bist du oft im Mangel. Weil wenn du dann sagst, wenn ich das nicht bekomme, dann kann ich nicht glücklich werden, dann gibt uns meistens das Universum das nicht, weil wir meistens dann noch ein Thema mit irgendwas haben und das Universum sagt, das darfst du dir jetzt erstmal klären. Und es geht einfach darum, diesen Wunsch zu haben und trotzdem ein glückliches Leben zu führen, auch wenn der Wunsch, das Baby, der Job, der Mann, das neue Haus nicht in dein Leben kommt, und darum geht es heute. Also bitte überprüf das erste Mal, wie dein Wunsch überhaupt ist. Ist es etwas, wo du sagst, das ist ein Wunsch und wenn ich den haben könnte oder schon habe, dann ja, wäre es irgendwie ganz schön, aber trotzdem ist mein Leben toll. Oder ist es eher ein Wunsch, wo du sagst, boah, das brauche ich so sehnlichst und wenn ich den Wunsch nicht erfüllt bekomme, dann werde ich unglücklich oder dann bin ich unglücklich. Und mit dem zweiten Beispiel, was ich dir genannt habe, da bist du einfach im Mangel und dann wird es wahrscheinlich nicht so schnell gehen oder auch nicht gehen, dass du diesen Wunsch erhältst, weil das Universum uns nur das gibt, wo wir nicht im Mangel sind. Und wie du aus diesem Mangel auch ein bisschen rauskommst, wie du das alles besser sehen kannst, bekommst du in den 7 Tipps. Der erste Tipp ist, sage Danke, auch wenn der Wunsch noch nicht in deinem Leben ist. Also Dankbarkeit ist für mich ja das größte Tool, dort habe ich auch schon eine Folge drüber gemacht. Wenn du in Dankbarkeit bist mit dem, was du noch nicht hast, dann kann das sehr, sehr kraftvoll sein. Denn ich kann dir dort mal ein Beispiel geben. Du könntest zum Beispiel sagen, danke, dass ich Mutter bin, auch wenn du es noch nicht bist. Danke, dass ich den Job finde, der zu mir passt, auch wenn du ihn schon lange nicht gefunden hast. Und danke, dass ich den Partner habe, der zu mir passt. Dass du wirklich sagst, danke, dass ich das schon habe, weil dann gehst du nicht in dieses Mangeldenken, was ich dir eben gesagt habe. Wenn du schon sagst, danke, dass es so ist, dann siehst du es schon. Wenn du aber zum Beispiel, manche machen auch Gebete, die sagen, bitte, bitte mach, dass ich Mutter werde oder bitte mach, dass ich einen Job finde, bitte mach, dass ich diesen Partner bekomme. Diese Bitte ist eher ein Mangel. Und wenn du aber sagst, danke, dass ich das schon habe in meinem Leben, dann wird es kraftvoll und dann gehst du aus dem Mangel raus. Also der erste Schritt ist, sage Danke, auch wenn der Wunsch noch nicht in deinem Leben ist. Und schau mal, was das bei dir sein kann. Und formuliere das schön für dich in Dankbarkeit.
Der zweite Schritt ist, sehe das Gute in den Dingen, die bereits da sind. Wenn wir in so einem großen Mangelwunsch sind, dann sehen wir häufig nur dieses Thema. Ich habe das Baby noch nicht, ich habe den Job noch nicht, ich habe den Partner noch nicht, ich habe das Haus noch nicht, ich habe das und das noch nicht. Guck, was das für dich gerade ist. Und wir vergessen alles drumherum, was wir schon erreicht haben. Wir vergessen, wofür wir einfach dankbar sein können. Und das sind meistens die kleinen Dinge. Es sind die Dinge, dass wir Strom haben, dass wir fließend Wasser haben, dass wir tolle Kleidung haben, dass wir einen tollen Job haben, dass wir einen tollen Partner haben, dass wir tolles Wetter draußen haben, dass unser Körper funktioniert, dass wir in Fülle leben, dass wir Essen haben, dass wir Kinder vielleicht auch schon um uns herum haben. Also schau wirklich, wenn du in diesem großen Wunsch bist und du merkst, das tut weh und ich will das unbedingt, dass du wieder in die Dankbarkeit gehst für die Dinge, die du schon hast. Ganz großer Tipp. Das kannst du vorm Einschlafen machen, dass du sagst Danke für, oder dass du dir ein Buch holst, wo du 5 Sachen aufschreibst, wofür bist du dankbar. Der dritte Schritt ist, frage dich, warum erhältst du diese Herausforderung? Also frage dich wirklich, warum bekommst du diese Herausforderung? Warum bekommst du das Baby noch nicht? Warum bist du noch nicht schwanger? Warum hast du den neuen Job noch nicht? Warum hast du dieses und jenes noch nicht? Geh da wieder mit deinem Beispiel und frag dich auch, was darf ich lernen? Was darf ich lernen, dass ich diese Herausforderungen gerade habe? Und ich habe zum Beispiel gerade eine Klientin bei mir, die mit diesem Babywunsch da war oder da ist, und ganz viele Klientinnen, die ich schon begleitet habe, sind jetzt schwanger. Ich bin sehr, sehr dankbar dafür, aber diese eine Klientin oder Kundin hatte früher gar nichts mit Yoga und Spiritualität zu tun, und durch diesen großen Wunsch, dass sie Mama werden will, ist sie auf die Spiritualität und Yoga gekommen und hat so viel über sich gelernt, dass sie viel zu schnell durchs Leben läuft, dass sie viel zu viel tut in ihrem Leben, dass sie nicht gut mit sich ist. Und dieser Weg zum Mutterwerden hat gerade so viel bei ihr geöffnet, dass sie viel mehr bei sich ankommt. Und auch das kann die Herausforderung sein. Vielleicht ist es die Herausforderung, dass du und dein Partner ihr euch ganz neu entdeckt, dass ihr mehr miteinander sprecht, dass ihr vielleicht auch euch mal streitet und es mal richtig knallt und ihr merkt, wow, da haben wir nie wirklich drüber gesprochen, und dass ihr anfangt, in eurer Partnerschaft zu kommunizieren, anders zu kommunizieren. Oder du vielleicht auch merkst, es ist gar nicht der Partner, mit dem ich ein Kind haben möchte. Oder vielleicht merkst du auch in der Zeit, ja, ich möchte irgendwie gerne ein Kind haben, und du merkst, da sind so große Ängste. Vielleicht gibt es da sogar noch ein Thema, was ich mit meinen Eltern habe, was ich nochmal heilen darf, wo ich nochmal verzeihen darf, wo ich merke, das hat mir als Kind nicht gut getan und ich möchte nicht so werden, dass diese Ängste dich auch blockieren. Also guck und frag dich, warum erhältst du diese Herausforderung? Und ich kann dir da eine Meditation oder, ja, es ist schon eine Meditation, du setzt dich halt in Ruhe hin, schließt die Augen und atmest einfach auf dein Herz. Also ein und aus zwischen deiner Brust, immer wieder ein und aus. Und wenn du dich connected hast mit deinem Herzen, dann kannst du einfach mal Fragen fragen. Guck einfach, wie lange das dauert, bis du das Gefühl hast, dass dein Herz vielleicht warm wird, dieser Bereich zwischen deiner Brust, bis du immer ruhiger wirst. Und dann frag dich Fragen. Also frag dich zum Beispiel, warum erhalte ich diese Herausforderung? Und dann bist du mal ein bisschen in Stille und hörst einfach zu. Vielleicht kommt eine Antwort, vielleicht kommt auch keine Antwort, und meistens kommt die Antwort dann in den nächsten Tagen durch Zeichen oder durch eine andere Antwort. Oder frag das Universum oder dein Herz, immer wieder atme auf dein Herz. Herz, was möchtest du, wohin ich gehe? Oder Universum oder Herz, warum darf ich diese Herausforderung haben? Oder Herz oder Universum, was darf ich daraus lernen? Oder wo bin ich noch nicht ganz frei? Frag dich wirklich Fragen. Wenn du gute Fragen stellst, kriegst du gute Antworten, und setz dich einfach in Ruhe hin und frage. Und manchmal
ist die Antwort vielleicht nicht so schön und du bekommst vielleicht auch nochmal Tränen in die Augen, aber Tränen reinigen, Tränen bringen alles wieder in den Fluss. Geh wirklich mit dir in diesen Prozess und denk dran, es ist etwas Tolles, nicht gleich alles zu bekommen und auch in diesem Prozess zu sein. Ich habe diesen Prozess nicht immer geliebt, aber er hat sehr viel auch bei mir einfach an Heilung gebracht, an Erkenntnissen gebracht. Also frag dich, warum erhältst du diese Herausforderung, ist Punkt 3. 4. ist, überlasse dem Universum deinen Wunsch. Überlasse es dem Universum, lasse los. Und wenn du denkst, dass du losgelassen hast, lass noch mehr los. Das mit dem Loslassen ist immer so ein Thema. Ich kenne das in Yoga-Stunden, wenn Yogalehrer sagen, lass los, lass dein Thema los. Wenn es so einfach wäre, würden wir es ja einfach machen. Aber es ist wirklich der Glaube und das Vertrauen an das Universum, dass wir loslassen dürfen, dass wir im Vertrauen sein dürfen. Das ist wie ein Muskel, den kannst du trainieren und du kannst immer mehr trainieren, wirklich zu glauben, zu vertrauen, dass wenn du das in die Hände des Universums, der Liebe, der Energie gibst, dass da was Gutes draus wird, weil das Universum weiß es besser wie wir. Ich kann dir da ein ganz gutes Mantra einfach an die Hand geben, was mir geholfen hat, was ich mir oft morgens gesagt habe. Es ist sehr lang. Du kannst auch mal schauen, ob es für dich etwas anderes ist. Aber es geht wirklich darum, deinen Wunsch, deinen Traum ans Universum zu geben, zu vertrauen, dass es für dich genauso wird, wie es für dich richtig sein darf. Und das Mantra geht so: Universum, ich lasse los, ich vertraue dir, dass alles für mich zum richtigen Moment kommt. Auch wenn ich nicht weiß wie, lasse ich nun meinen Wunsch los und überlasse ihn dir. Danke, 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 dass du dich darum kümmerst. Und es geht in diesem Mantra, ich sag's dir gern nochmal: Universum, ich lasse los, ich vertraue dir, dass alles für mich zum richtigen Moment kommt. Auch wenn ich nicht weiß wie, lasse ich nun meinen Wunsch los und überlasse ihn dir. Danke, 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 dass du dich darum kümmerst. Den kannst du dir sagen, und es geht nicht darum, passiv zu werden mit diesem Mantra, mit diesem Spruch. Es geht nicht darum, teilnahmelos durch die Welt zu gehen und nichts zu tun für deinen Wunsch. Also wenn du ein Baby haben willst, dann solltest du Sex haben. Wenn du einen neuen Partner haben möchtest, wäre es nicht so gut, wenn du dich zu Hause einschließt und nicht rausgehst. Wenn du einen neuen Job haben möchtest, der dich mehr fördert, fordert, herausfordert, kreativer ist, dann ist es gut, wenn du mal die Stellenanzeigen guckst oder auch mal eine Bewerbung rausschickst oder mit Menschen darüber redest, dass du suchst. Also ja, dass du noch nicht mal suchst, sondern dass du bereit bist für etwas Neues. Und es ist halt einfach so, dass du es ans Universum abgibst, zwar was dafür tust und dann auf die Zeichen hörst. Und das ist auch der 5. Punkt, sehe die Zeichen, also sehe, wenn zum Beispiel irgendwo eine Stellenanzeige auf einmal aufploppt oder dir jemand sagt, du, ich habe da dieses und jenes Angebot, dass du nicht denkst, ja, also die müssen schon auf mich zukommen, sonst nehme ich das nicht, weil sonst hat das Universum das ja nicht gemacht. Denn darum geht es, die Zeichen zu deuten, die du dann bekommst. Dann schreibst du eine Bewerbung und gehst zu einem Vorstellungsgespräch. Wenn jemand sagt, ey, ich habe da den perfekten Partner für dich und du solltest ihn vielleicht mal kennenlernen. Und ich weiß, verkuppeln ist nicht geil, aber wenn du das Gefühl hast, ja, diesmal könnte das vielleicht etwas sein, dann geh da hin. Oder wenn jemand sagt, ich glaube, es wäre gut, wenn wir dorthin gehen und derjenige vielleicht nie ausgeht mit dir und sagt, ach, ich habe das Gefühl, dort könnte jemand für dich sein, dann geh dort mit hin. Oder wenn du Fortbildung oder Workshops auf einmal im Internet siehst oder an der Straßenlaterne und du merkst, irgendwie fühle ich mich davon angezogen, dann ist das ein Zeichen vom Universum, dann solltest du das deuten und dorthin gehen. Und schau mal, was das für dich sein kann. Das Universum schickt uns jeden Tag so viele Zeichen. Wir sind oft einfach so beschäftigt, dass wir sie nicht sehen. Manchmal kann es ein Song sein, ein Lied, was du hörst, was dich wieder gut draufbringt oder dir Zeichen gibt. Oder ein Wort oder etwas, was du im Radio hörst oder etwas, was deine Freundin oder dein Freund zu dir sagt und du denkst, so redet der doch eigentlich gar nicht mit mir. Deute die Zeichen, die kommen vom Universum.
Und der 6. Punkt ist das Wort Ich bin. Und da habe ich in Folge 43 schon drüber gesprochen, 3 magische Worte. Dieses Ich bin ist so kraftvoll. Ich bin ist für mich ein so kraftvolles Wort und du kannst das zum Beispiel, wenn du Mutter sein möchtest oder Vater sein möchtest, so sagen wie ich bin Mutter, ich bin bereit zu empfangen, ich bin im vollen Vertrauen. Und ich habe noch mehr Beispiele in der Folge 43 für das kraftvolle Ich bin, die 3 magischen Worte gegeben. Vielleicht hörst du dir die Folge nochmal an. Und ich bin damit sehr viel gegangen, mit diesem Ich bin Mutter. Du musst die anderen Sachen gar nicht sagen. Wenn du nämlich auch da wieder sagst, ich bin, dann bist du es schon. Ja, vielleicht ist das ein ganz guter Tipp für dich. Und der 7. Punkt und der letzte Punkt: Gehe in das Gefühl, Mutter oder Vater zu sein, gehe in das Gefühl, diesen Job schon zu haben, gehe in das Gefühl, schon den Partner zu haben, gehe in das Gefühl, schon an dem Urlaubsort zu sein, an dem du gerne wärst. Und vielleicht wirst du dort Widerstände merken. Vielleicht, wenn du dir wirklich vorstellst, schon Mutter, Vater zu sein, merkst du vielleicht, da kommen ganz schön viele Ängste nochmal hoch. Und genau darum geht es, wenn du das merkst, dass da nochmal viele Ängste kommen, Herausforderungen kommen, zu gucken, warum. Und dann gehst du die ersten Schritte wieder durch, 1, 2, 3, 4, 5, 6, die ich dir schon gesagt habe. Und du wirst erkennen, warum diese Ängste noch da sind, warum du vielleicht noch nicht dieses Gefühl aufbauen kannst, mit gutem Gefühl Mutter zu sein, mit gutem Gefühl Vater zu sein und dort einfach deine Aufgabe wieder siehst, was darf ich daraus noch lernen. Ja, ich hoffe, dass diese 7 Punkte dir helfen, für alle, die in Hamburg sind und ja, gerne Mutter, Vater werden möchten. Kommt gerne in meine Praxis, gerade Reiki hilft im unteren Bereich, im 1. und 2. Chakra nochmal so gut, dort nochmal Blockaden zu lösen. Oder bitte geh einfach mit dieser Folge, wenn du große Wünsche hast, und denk dran, dass du bitte nicht in diesem Mangeldenken bist, dass dein Leben auch so wertvoll ist, auch wenn du vielleicht keine Mutter, kein Vater wirst. Guck, was dich sonst noch glücklich macht. Manche Frauen ist es einfach nicht gegeben und auch manchen Vätern nicht, Vater zu werden. Guck, was dann deine Aufgabe hier ist. Guck, wofür du hier bist auf dieser Welt, dass du vielleicht Frauen helfen kannst, die diesen Wunsch nicht haben dürfen, oder wenn du merkst, dass du diesen Job einfach nicht bekommst, den du gerne haben möchtest. Vielleicht solltest du dich selbstständig machen, vielleicht bist du der oder diejenige, die genau diesen Menschen hilft. Also guck einfach, was dahinter steckt, warum du diesen Wunsch nicht haben darfst. Und ich möchte allen nochmal Danke sagen, danke für wirklich die Glückwünsche, und ich bin in hohen Respekt an allen Frauen, die schon Kinder bekommen haben, gerade schwanger sind, die Babys verloren haben. Ich kann so viel mehr mit euch fühlen, und es ist für meine Praxis, es ist für mein Leben und auch die Arbeit mit den Frauen und mit den Männern, die ich machen darf, einfach so großartig. Und danke an euch Männer, die ihr uns Frauen unterstützt, für uns da seid. Also denkt nicht, dass ihr uns nicht helft in der Zeit, wo es uns vielleicht nicht gut geht, sondern ihr seid da, und das ist super. Hört uns zu, lasst uns weinen, stellt uns mal einen Ingwertee morgens hin. Ich möchte einfach Danke sagen an all die große Herausforderungen haben, und vor allen Dingen auch an die Mütter und Väter, die gerade ihren Wunsch nicht erfüllt bekommen. Auch euch, ich fühle euch, ich bin da. Und bevor ich in den Mutterschutz gehe, was erst im Dezember sein wird, möchte ich euch aber noch darauf hinweisen, dass es jeden Monat eigentlich einen Women's Circle gibt. Der nächste Women's Circle in Hamburg ist am 14.8. und da gibt es auch noch ein paar Plätze. Am 14.8. werden wir über das Thema Mut sprechen. Und ja, mutig zu sein heißt nicht, keine Ängste zu haben, sondern einfach durch seine Ängste zu gehen und trotzdem das Ding zu machen. Für mich ein ganz, ganz großes Thema. Und am 13.10. auch in Hamburg mache ich ein Event, das heißt We Are One, Yoga und Spirit Event. Dort werden wir Yoga machen, auch für alle Yoga-Anfänger geeignet.
Und wir werden so ein bisschen Circle machen, Healing-Kreis zum Schluss, also das, was ich bei den Woman Circle mache, aber für alle Gender, also für Mann und Frau. Und es wird ein Event, wo wir sehr lange zusammen sind. Ich darf das bei meiner Freundin in dem schönen Studio von Damn Good Yoga machen. Also wenn du am 13.10. in Hamburg bist oder in Hamburg bist, das wird ganz, ganz großartig. Es geht einfach nochmal darum, dass wir alle eins sind, dass wir oft denken, dass wir Alleinkämpfer sein müssen und hier das alles alleine machen müssen, und durch das Yoga und durch den Circle, den wir machen, dass wir wieder das Gefühl haben von dieser Gemeinschaft, dass wir getragen werden. Und das ist doch ganz schön, wenn es in den Herbst und in den Winter wieder geht. Oder du weißt auch immer, dass ich in Hamburg für dich da bin. Du kannst immer eine Session bei mir buchen. Das geht auch alles online. Oder wenn du mal skypen möchtest mit mir, über deine Herausforderungen sprechen möchtest, über das, was gerade dein Wunsch ist, über deine Herausforderungen, über deine Ängste, können wir auch immer eine Skype-Session machen, dass wir einfach mal gucken, wo kommt das her, was kannst du für dich tun, vielleicht zusammen eine Meditation machen. Auch das findest du alles auf meiner Homepage www.herzzeit-hamburg.de. Ich verlinke dir das hier auch nochmal. Und ich freue mich, dass du wieder zugehört hast. Wenn du jemanden kennst, dem diese Folge vielleicht gefallen könnte, der gerade einen großen Wunsch hat, dann sende ihn doch diese Folge einfach als Impuls, gar nicht so von wegen, das musst du jetzt alles machen, sondern dass der und diejenige denkt, wir sind nicht allein, und das ist es. Wir sind mit unseren ganzen Aufgaben nicht allein. Wir alle haben irgendwo unsere Aufgaben, unseren Rucksack, unsere Herausforderungen. Es geht einfach nur darum, mit diesen Herausforderungen besser umgehen zu können und zu dürfen. Und ich wünsche dir jetzt einfach einen ganz, ganz grandiosen Tag. Mein Licht grüßt dein Licht, deine Jenny. Namaste.